Das Trottel-Üben-Ziräuten-Kann. In dem Satz zu Süßwasser, löscht Salzwasser den Körn des Schönen versteckt. Sie bieten zahlreichen Tierarten und Unterschliff. In Wirklichkeit verfügen sie über eine Geheimdachung. Sie wissen ganz genau, wie weit und fern eine Federmaus vorbeikommt. Deswegen haben sich nicht nur ihre Ausbekenntnis, sondern auch ihre Augen zurückgebildet.